Leipzig swingt und singt. Leipzig singt und swingt, das ist ja bekanntlich das neue Motto von Classic Open Organisator Peter Degner. Am Mittwoch traf dieses Motto noch mehr zu als sonst, denn die Bühne auf dem Leipziger Marktplatz gehörte an diesem Abend der Sängerin Uschi Brüning, dem Saxophonisten Ernst Ludwig Petrowski und als Begleitung Matthias Betzel und seiner Band. Sie alle sind gestandene und erfolgreiche Künstler im Jazz und das hörte und spürte das Leipziger Publikum. The only one who could ever teach me was the son of the preacher man. Yes, he was. He was. Was man der geborenen Leipzigerin Uschi Brüning nicht ansieht, aber anhört, sind mehr als 40 Jahre Bühnenerfahrung. Sie trat unter anderem mit dem Günther Fischer Quintett und Manfred Krug auf und machte sich als Sängerin in Jazz und Soul einen Namen. Selbstverständlich beherrscht Brüning dabei alle Spielarten der Musik, laut und röhrig, ebenso wie leise und sanft. I'm talking to the shadows. 1 o'clock to four. Lord, how slow the moment goes when all I do is pour black coffee. Ihr Begleiter Ernst Ludwig Petrowski ist Jazzkennern natürlich ebenfalls ein Begriff. Als Meister an Saxophon, Klarinette und auf der Flöte sorgt er mit seinen Soli für die jazztypischen Improvisationen. Für Uschi Brüning war es ein schönes Erlebnis, mal wieder in ihrer Heimatstadt gespielt zu haben. Ich war sehr, sehr aufgeregt und es war für mich ein Home-Spiel, wie ich es nicht erwartet hätte. Ich bin so gut aufgenommen worden, dass ich also glücklich bin, hier in Leipzig gespielt zu haben und hier in der guten Stube, wie man so schön sagt, auf dem Marktplatz. Viel Zeit für ihre Heimat hat Brüning aber nicht. Schließlich warten schon die nächsten Aufgaben. Da müssen wir uns für eine CD vorbereiten und wir haben diese und jene Konzerte mit Manfred Krug, mit Rainer Schöne, mit Petrowski. Also wir haben einen vollen Terminkalender. Und vielleicht können die Leipziger Uschi Brüning, Ernst Ludwig Petrowski und Matthias Betzel mit seiner Band schon bald wieder in ihrer Stadt begrüßen.